Die Zeit wird immer knapper, der Sauerstoff immer weniger. Bis Donnerstagmittag unserer Zeit hat die 5-köpfige Besatzung der verschollenen Titan laut dem Betreiber noch Luft zum Atmen. Mit an Bord neben dem Pilot und Chef der Firma ist ein pakistanischer Geschäftsmann und sein 19-jähriger Sohn. Ebenso ein erfahrener Titanic-Experte und ein britischer Milliardär und Abenteurer, der bereits ins All geflogen ist. Freunde und Angehörige hoffen weiter auf ein Wunder. Ich kann im Moment nicht schlafen. Ich hoffe nur auf gute Nachrichten. Jede einzelne Sekunde, jede einzelne Minute fühlt sich an wie Stunden. Und wir verlieren Zeit. Wir verlieren die Chance, sie lebend zu finden. Das Ziel des Tauchbootes war das Wrack der Titanic, rund 600 Kilometer von Neufundland entfernt. Das Unternehmen OceanGate bietet regelmäßig Tauchtouren zur Titanic an. Nach 1 Stunde und 45 Minuten brach der Kontakt zum Begleitschiff der Titan ab. Seitdem schien die Suche aussichtslos. Es ist eine komplexe Suche aus verschiedenen Gründen. Logistisch ist es anspruchsvoll, die Mittel zum Einsatz zu bringen. Das braucht Zeit und Koordination. Und wir haben es mit 2 Aspekten zu tun, einer Suche an der Oberfläche und einer unter Wasser. Offen gesagt, das macht die Operation unglaublich komplex. Bereits jetzt wurden von der kanadischen und der US-Küstenwache über 26.000 Quadratkilometer, eine Fläche 10-mal so groß wie das Saarland, abgesucht. So schnell wie möglich wollen die Behörden nun ein ferngesteuertes Fahrzeug, das eine Tiefe von 6.000 Metern erreichen kann, an die vermutete Unglücksstelle bringen. Schon während einer Expedition im vorigen Jahr soll es laut Gerichtsakten beim Touristentauchboot des Betreibers OceanGate einen technischen Defekt an der Batterie gegeben haben.